Hallo zusammen, ich bin Lea von Moris und ich freue mich sehr, euch eine Exklusivität heute vorzustellen und zwar die Zusammenarbeit von Moris mit Embru. Wir haben mit ihnen eine neue Kordelfarbe entwickeln, die sogenannte Perlweiss, die wir besonders stolz sind darauf, euch diese zu präsentieren. Perlweiss haben wir gewählt, weil wir etwas haben wollen, die man gut kombinieren kann. Einerseits zu den bestehenden Embru Farben, andererseits aber auch, wenn man vielleicht schon Holzmöbel zu Hause im Garten hat, dass das wunderbar dazu passt, sei es auf einem Rasen oder auf einem Balkon. Perlweiss ist auch neutral und edel und ergänzt eigentlich so auch bestehende Gartenkombinationen. Der Schweizer Gartenklassiker in Perlweiss exklusiv ich bin Moris. Jetzt bestellen, dann bist du auch du bereit für einen super Sommer.